Ich bleib von jetzt en hier. Jeun dich dran mir viel fast die Antasch aus der Hand. Lorenz Team Schnitt durch die Luft wie ein schlechter Witz, der nicht zündet. Was? C'est one, Kevin stand daneben, vers la gert 5 gewischt von enem fus auf den andern und wisch menem Blick aus. Versucht, en schwach la chaîne auf Zusetzen. Mama brocht enen Platz, Elena. Si wir en wei bei un bleben ich spürt, wie mein Blü kocht. Enen Platz? Kevin, das haben wir nicht besprochen Loren verdret die Urgent, en grinsen ustuber hier Gesicht. Egypt kenan grain, die Steam zu eben. Das ist familien sach ich blickt zu Kevin, sucht nach enem Echant der Solidarita. Sucht nur miden schultern und sa überalin, nur nicht zu mir. Si hat sonst nir Jean murmelt Stiegin mener brust of. Also enchedest du das en fac, on mich suffragant? Kevin söft und jing en mir vorbei, sich en dos cola aus der Küche zuolen. Machan wirken gross sach daro, ok? Ist nur vorübergehend Loren macht sich auf der Kusch bekem und blattert in Zeitschrift, als jeur hier der Laden. Ich bald die Faust und interdrückt den Dranzuschreien. Vorübergehend? Und willangi vorübergehend Genot, Kevin öffnet die Cola und nahm einen Schluck. Wir werden das schon regeln. Si Familie, Elena. Ich dreht mich weg und kämpft mit den Tranen, die drohten überzulaufen. Nicht an all dem fühlt sich richtig an. Das aus, für das ich so arbeitet hat, es inserem zu Machan, na enen zweiten Gedanken besetzt. Ich blickte zurück zu Kevin, offan auf einen finken Verstand nie. Kevin, ich muss mir dir reden, Alain sa michandlichen, Saint-Gesicht en Michung ausarge und müdigke. Gut, sagt und stellt Saint-Getrankabe. Reden wir. Wir gingan in den Interhof, die aban Luft men uit kom abkult. Du kannst sie nicht en fac hierer bringen, on j'ai des discussions, sagt ich und versucht, men stim ruhig zu halten. Kevin rib sich den Nacken. Elena, so en fac das nicht. Si men mute ich wollt nicht erslo klingen, aber ich fühlt mich in die Ange trieben. Ich verste das, aber das auch serzios. Wir sollen dies entschädigen zusammen treffen warf mir einen müden Blick zu. Ich dacht, du würdest das verstehen der Stich diese Wort traftief. Kevin, das nicht fair. Ich versuche zu verstehen, aber du kannst nicht von mir erwarten, das zu akzeptieren, und darüber zu reden sucht wieder mit den Schultern, als könnt dies en geste men frustration auflösen. Gib der Sachen fac Zeit. Si wir kein Problem sind ich start jenan, infaig, sen gleichgültig zu fassen. Kein Problem sind? Si hat beredas und Zimmer übernommen, Kevin warf die an zur Kapitulation in die Luft. Ich kann sie nicht rauswerfen, Elena. Das ist alle, was ich sage, dami jinge zurück ienes und lies mich wutan im Interhof zurück. Die Niederschmettern der kennt nie damert mir. Men stim zalt nicht. Kevin hat sen Entschädigung getroffen, und Loren hat sich sturgestellt. Als ich das tan, atmet ich tief durch, men entschlossen et festigt sich. Ich würde das nicht an widersprochen innemen. Als ich wieder in warf ich Loren einen bösen Blick zu. Si widert menen Blick mi enem kalten la Chaîne. Das noch nicht vorbei, flüstert ich, hauptsächlich zu mir selbst. Das aus, mein Zuflucht sor, war zu enem Schlachtfeld geworden, und der Krieg hat gerade erst begonnen. Ich kann nicht glauben, dass das passiert, murmelt ich vor mich, als ich am nächsten Morgen zur Arbeit fuhr. Mein beste Freundin Sandra riefan, gerade als ich auf den Parkplatz fuhr. Elena, wie war den Reis, fragt sie fröhlich. Sie war in Ordnung, aber ich bin in einen Albtraum zurückgekommen was meinst du, ihr Stim wird ernst. Kevin mute en Jesojan, en faxo. Ken Diskussion, ken Vorwarnung, sagt ich und interdrückt men Frustration. Sandra söft. Das doch nicht dein Ernst. Hat nicht einmal mit dir darüber gesprochen, nein. Wird alle entschieden, waren ich weg war Sandra war einen Moment lang still. Du musst grands an cette scène, Elena. Das nicht in Ordnung ich weiß, sagt ich,
parkt das Auto und schnappt mir mein Tasch. Ist nur komplisier ich verste das. Dank nur daran, du musst das nicht ewig mitmachen, sagt sie und versucht, mich zu beruhigen. Als ich das Büro betra, versucht ich, mich auf die Arbeit zu konzentrieren, aber menge dann kan schweften ime wieder nachos. Erinnerungen daran, oui Kevin und ich un genou in diesem Büro kenangler retten, kamen och. Kevin, der charmante graphique désigné, atime enar, als hommes la chance du bringeant. Inser romans war schnell und intensiv gewesen. Wir erratten nach nur einem Jahr Beziehung, sicher, das wir alle zusammen bewältigen könnten. Dann sagt Loren hier war Gesicht. Vorder och Jesus und unterstützend, wird sie kritisch und manipulativ, sobald die Rangen enfin gern steckten. Kevin, der ewig Friedenstifter, stellt sich hier nie angeant. Ich werd nie vergessen, wie sie mich zum ersten Mal offen missbilligt. Bist du sicher, dass du Kevin arbeitszeiten bewältigen kannst, Elena? Vielleicht solltest du den Karriere überdenken, sagt sie und grinst, als wär sie wirklich besor. Natürlich. Kevin und ich kommen bestens zurecht, hat ich geantwortet und men verargern verborgen. Kevin hat den Kommentar abjetant und beote, sie men nicht böse, aber die samen des UFL, die sisat, wixen jeden Tag. Als ich an diesem Abend nachos kam, fan ich Loren dabe, wie sie die Küche umräumt. Was machst du da, ich konnt maintenant arge nicht verbergen. Ich mache nur praktischer. Du attest alle falsch gemacht, antwortet sie lassie. Ich bis die an zusammen und atmet tief durch. Mir gefällt es so, wie ist. Lorenz Team trifft vor falsches. H, Schätzchen, du wirst sehen, so ist BC als ich jenes Wonzimer tra, ich Kevin en seinem Laptop. Kevin, wir müssen reden, sofort, blickt auf, spürt deutlich die Spannung. Was ist los, Loren übernimmt das aus. Wir müssen grands setzen, Kevin söfst und trieb sich die schlafen. Elena, kannst du nicht einfach versuchen, mir auszukommen? Ist auch für sie schwer, ich start jen ein Globigan. Das ist doch nicht dein Ernst. Sie benimmt sich, als jeur ihr diese ort sie versucht nur zu helfen, antwortet schwach. Helfen? Indem sie alle intergrabt, was ich tu, schnappt ich. Kevin stand auf, Frustration eknet Saint-Gesicht. Warum müsst du ime alle so aufboschen, selten uit kocht in miroch. Alle aufboschen? Du stellst dich ernsthaft auf ihr seid, warf die and in die Luft. Ich ergreif ken parte. Ich will nur etwa Frieden. Uiton stürmt ich in den Interhof. Mein Zuos fühlt sich en widas aus en Franden, men stim un joueur, men je fühl mich achte. Aber ich wüst tief in Ren, das qu'un le baignoire. Als die nach terrain brak, stalt ich mich. Das wird nicht inter den Teppich gekehr werden. Etwa müsst sich andern, und ich würde dafür sorgen. Kevin passive nature hat mich an den Range dran, aber ich würde nicht abstürzen. Noch nicht. Nicht on Camp. Ditage vers schwammen zu einem Albtraum. Ich erkannt meine Genos comme wieder. Loren en wesen etwa erdrückend. Sie kritisiert alle, was ich theate, von mener zu kochen bis mener Dekoration. Kevin schwieg zu aldem und wischt men bedanken bezet wistog von einem Regal. En morgen, als ich menan Kaffee trank, stolziert Loren in die Küche. Elena, ich hab bemerkt, dass du viel für le Bansmittel aus gibst. Vielich solltest du dich etwa entschranken. Ich start sie und bis mir auf die Zinge, bis sie fast blutet. Loren, wir koffen, was wir brochen sie grinst und schüttelt den Kopf. Ich würde diesen au Schalt anders führen, aber ich schatz, dass ist den Entschädigung gerade als ich den ma öffnet, zu erwidern, kam Kevin herein. Ich want mich zu. Kevin, hörst du das, blickt zwischen ein Unter, sichtlich ein beaglich. Mama versucht nur zu helfen ich knallt men Tassin, Kaffee schwabt über. Versucht zu helfen, indem sie mich intergrabt, Kevin söfst, die faltan in seinem Gesicht vertieften sich. Warum müsst du ime en zen machan, Loren aux gens fin kelten vor Befriedigung. Sie hat jen den Finger gewickelt. Frustriert stürmt ich aus der Küche. Am nächsten Tag,
waren ich auf der Arbeit war, bekam ich en SMS von Kevin. Wir müssen etaban reden en Kong nagt en mir. Als ich nach Hause kam, folgt mir Loren selbstgefällige Blick, als ich ins Wohnzimmer ging. Kevin saß da und sah streng aus. Elena, Mama brocht gelt. Ich habe hier schon etwas gegeben, aber sie brocht mer mir klappt der Kiefer erinte. Sie brocht mer? Wir haben rechnen Jean, Kevin rib sich da Stirn. Ich weiß, aber sie ist Familie. Sie steckt in einer schwierigen Lage. Ich want mich Lorenzu, da ein Beteli auf der Couche lumelt. Kann sie sich keinen Job suchen, oder, Loren interbrak mich. Ich hab meinen Teil der Arbeit getan. Ist Zeit, dass mein Sohn sich mich kümmer men je du Driss. Kevin, das ist nicht richtig oder fair. Du setzt un ser zu Kampf aufs Spiel, que je sich tuurdro. Si ist men muté, Elena. Si jet vor tranans taken mir in dai Jean, als ich erkannt, sen loyalitalag. Oasi est mien, Kevin? Oasi est mien serem le ben, stand of und bald dai Faust. Vieleich soltest du darüber nachdenken, interstütz anders zu sein ich verlies das Wohnzimmer, meiners post vor ut und vera. Das gesprach spielt sich immer wieder in meinem Kopf ab. Kevin unerschütterlich interstützung für Loren und sen inverolen missage tun unsere Bedürfnis. Sandra rief en diesem Abend. Wie haltst du dich, nicht gut, habe ich zu. Loren will jetzt gelt, und Kevin ist bereit, hier zu geben Sandras Team war volé en perin. Das ist Wahnsinn. Du musst en Machtwort sprechen, Elena ist nicht so einfach, söft ich. Hört nicht auf mich, dann bring ien dazu, Süren. Du kannst nicht ständig d'un Glück opfern hier Wort alten noch lange nach, nachdem wir aufschleretten. Am nächsten Morgen konfrontiert ich Kevin erne. Wir müssen über Finanzen reden. Das muss aufhören, Kevin verdret da Jean. Un wir gut joen verzweflung packt mich. Kevin, du je fardest aller, wofür wir jarbete haben zuckt mi den Schultern. Si ist Familie. Du bist diejenige, da ein vernünftig ist und durch für mich. Das ist auch mein Süß. Ich werd mich nicht besetes schieben lassen als ich von diesem Gesprach weging, wusst ich, dass sich da gendern müssten. Ich konnte nicht zulassen, dass Loren inser le ben diktiert. Und wenn Kevin sich wegert, en meiner Zeit zu stehen, werd ich ihnen wegfinden, men macht zurückzuguinen, egal was es kostet. Die Fronten waren Jean, und ich war bereit, für das zu kämpfen, was ein recht massig gehört. Die Eskalation hat gerade erst begonnen. Ich kam en abans von der Arbeit nach Hause und oft auf en Enschan von Frieden. Stattdessen platzt ich mitan in initzige Diskussion zwischen Loren und Kevin. Ist nicht richtig gemacht, Kevin, sagt Loren. Elena weiß nicht, wie man dieses richtig für Kevin blickt auf, als ich entra, sein Gesichtsausdruck wechselt von Arge zu Verzweiflung. Maman, das ist nicht sober genug, sagt als wär das unser größte Problem. Loren dreht sich zu mir, da und in da Hüften gestemmt. Elena, könntest du nicht wenigsten versuchen, diesen ORT en ständig zu halten? Ich lies men Tach auf den Boden fallen und interdrückt kommen ut. Ich habe einen Job, Loren. Ich kann nicht jede Minute mi putzen verbringen, Loren schnot. Als ich in deinem Alter war, hab ich das Besten geschafft, das war der letzte Tropfen. Hier j'étais nicht ein putzen. Du willst nur alle kontrollieren, Kevin traswischen, sen stimme ob sich. Elena, beruhig dich. Mama versucht nur zu helfen? Indem sie alle kritisier, was ich tu? Das ist mein Süß, Kevin. Un ser Süß Lorenz Potet. Du überragier. Vieleich, wenn du et toi respect lernen wurdest bevor si zu sprechen kont, interbrak ich sie. Respect? Du bist unangeladen en Jean, hast men kuchenromt, gelt je forder, und jetzt kritisierst du, wie ich mein Süß instant halt. Wie ist das respektvoll, que je sich tuurdro vor Frustration. Elena, warum siehst du nicht, dass sie nur auf aufpasst? Ich hat vor auf nangslosig schreien können. Auf aufpassen? Sie gibt mir das Gefühl,
Engast in menem et genant aus du sein Loren warf die and in die Luft. Wen du saut un glücklich bist, vieleich solltest du joen ich start si face un sloan. Ich want mich Kevin zu und wartet darauf, das mich vertedict, aber schwig. Meiner sank. Jeste et das, was du auch willst, Kevin? Das ich geh wish menem blick aus, Saint-Schweigen lote als alwort. Tranandroten, aber ich yelt si zurück. Gut, wenn du willst, das ich geh sage enfak, Kevin sprachandlich, aber sen wort trafen mich wie en Ziegelsten. Vieleich must du et toi respecte vor der Familie lernen. Oder j'ai, wenn du grind le genre familiar erwartingen nicht erfüllen kannst, die Luft war dig vor Spannung, als ich mich auf dem Absatz andret und aus dem ausstürmt. Ich brocht Rom, Luft, alle au den wanden, die sich enfultant, als würden si sich mich schließen. Sandra tröstand stim war das en sich, was sinergab, als ich drossen auf und Beijing, das Telefon en orge prest. Das ateertat saklich Josa, köcht si. Gia, im grind ateer mir Josa, ich soll joen, flüstert ich, der Schmerz war spürbar. Elena, du verdienst besser als das. Wenn das nicht en sit, dann ist vieleich an der Zeit, die dinge überdanken. Ihr wort klangen war, aber si machten mir au Chankong. Konnt ich wirklich zen jar mi Kevin aufgeben, das aus, das wir geboren? Als ich handlich wieder in un kam, waren Kevin und Loren stimmen im enoch zueren, les und verschworerich. Si bemerkten nicht, wie ich nach obenschlich, mein Kopf wolle wieder sprüchliche gedanken. Im Bett liegen start ich an die Deck und fühlten mich schon auswut und trorike. Ich wusste, ich konnte so nicht weitermachen. Kevin rückgratlosike und Loren unoferlich en mich schon trieben mich an den Rang. Der Schlaf kam in diese Nacht nicht leit, aber als die Erschöpfung mich schließlich übermannt, waren klar, ich müsste für mich selbst entstehen. Ich konnte nicht zulassen, dass sie mein Leben folgen lo mi fus entratant. Der Kamp ging nicht nur Loren endringen, ging darum, men egen wird und menen wer zurückzuguinen. Der Morgen brak mi enem Gefühl grimmige entschlossen etant. Ich hatten Konferenz vor mir, und fühlt sich an wie die letzte Chance, et toi perspectives zu joinen. Kevin saß schon am Küchentisch, als ich interkam. Wir müssen reden, sagte als wir letzte Nacht kein Wandpunkt joesen. Nicht jetzt, Kevin. Ich muss en Flug wischen, sagt ich und ging an jem vorbei. Packt sanft menen arm wir werden das klaren, vers prochain. Ich saien und sücht nach aufrichtige. Das werden wir sehen als ich das ausverlies, in das Gewicht der bevorstehenden Entscheidungen schwer in der Luft, aber en wust ich sicher, während instant bevor, so oder so. Die Konferenz war en willkommen Flücht. Für ein paar Tage vertieft ich mich in die Arbeit und versucht, das Chaos zu vergessen. Aber sobald ich wieder am Flughafen landet, holt mich die Realitäten. Ich bekam en SMS von Kevin. Wir müssen reden, wenn du nach Hause kommst en Gefühl der Beklemmung macht sich in meinem Magenbre, als ich durch die Tür ging. Loren war in der Küche und rom töpf und pfannen a unter, als könnt sie so ihr Kontroll über un Rom weiter beoten. Willkommen zurück, sagt Loren mi enem grinsen. Hast du den Rest genossen, spr mir das, murmelt ich, zumud, mich darauf zulassen. Kevin ging im Wohnzimmer auf und ab. Als mich sa, blieb stehen. Wir müssen jetzt reden, Elena ich lies men tachant fallen. Gut. Red blickt Loren ainsi chéant, bevor sprach. Mama und ich haben eine Situation besprochen. Wir danken, du musst nicht andringen vornehmen andringen, ich verschrankt die Arm, bere für den nächsten Schlag. Loren mischt sichen. Du musst lernen, Familie zu respektieren, und offensichtlich fall dir das schwer. Ich fühlt mich, als würde man gaslighting mimir betreiben. Respekt? Respekt beru FG Jean Setipke, Loren. Du hast mich seddene en kampft nur respektlo behandelt, Kevin travert edigen das Wischen. Mama versucht nur, helfen, damit das funktioniert ich konnte mich nicht mehr zurückhalten. Kevin, hörst du dir über selbst zu? Si rest un so zenande Loren setzt ihr ein schuldigst Gesicht auf. H-Bit.
Du bochst d'Ingenieur auf ich explodiert. Du manipulierst Kevin und versuchst, insère le benz du contrôlirant. Was geno ist d'un handiel hier, que vin je sich tour blas. Elena, Eurof. Wir solen en family saint en family, dai sich gégens setig respectir, erwidert ich scharf. Und im moment fühlich mich veli respectlo behandelt und mis achte, que vin je sich verso sich vor frustration. Vieleich soltest du etoisait oander verbringen, den Kopf fresubkommen ich war face un slow. Hörst du Ubero, was du sagst? Du willst, das ich meine Gensios verlas, Loren grinst, sichtlich erfreux über das Schauspiel. Vieleich durch beiden en klen aus Segutin, die Folgends die war orambutoban. Schließlich brach Kevin si. Vieleich hat si recht. Ich dank, ist das best, wenn du dir etoisait nimmst, dich abzukulen ich atmet tief durch und spürt das Gewicht de vera. Wenn ich geh, comme ich nicht zurück, bis sich d'Ingenieur Kevin blickt weg, infaig, menem blick stand zu alten. Tu, was du tin must, Elena ich dret mich schnappt men tachant und jing zur Turino. Erst als ich drossen war, kamen d'aitranan. So seres et hochoir, et war och befrayant. Zulan jatich et tolrir, inté Lorraine manipulationnant zurück zustéen. Sandra warchon en irertur, bevor ich über au klingelt. Elena, was ist jetzt passiert? Kevin will, das ich geh, bragt ich zwischen schluxer nervor. Hat sich wieder auf Loren seit gestelt, Sandra zog mich in en tröstant du marmin. Du hast das richtig jetant. Du verdienst besser, als deitage zu ener roch urden, richtet ich mich in Sandra gastezimeen. Der Stich von Kevin vera war scharf, aber daios zg ab mir roch claret. Ich begann, mich mi mark, enem vertrotant en walt, zu beratant und men optionen zu besprechen. Waran en insere treffen blickt mark von senen papiran of. Weist du, Elena, das aus je rechtlich deier ich blinzelt und verarbetet senwort. Was meinst du, Kevin hat? Dai gentom sur qu'un nach dem Kauf ni aktualisier. Rechtlich gesen bist du dai gentumrin en fin Kaufnung flackert of. Also könnt ich, gia, bestätigt mark. Du hast hier dai makt. Nüt si wes mi diesem 800 bewafne, beretet ich mich auf dai naxt schlacht vor. Kevin und Loren brochtan en wekruf, und ich war mehr als bere, ien inen zugeben. Men seit de onmachtsgefühl war vorbei. War seit, das zurück zu fordern, was mir recht massig jurt. Ich kehrt mi en entschlossen et nach aus zurück, da ich set jaren nicht mehr gespurat. Als ich durch dai aus Turging, fiel mir dai stiof. War klar. Loren und Kevin wüssten, das etwa im Bouchoir. Ich fan beid im Wonzimer, Kevin of der Kusch, Loren im Sessel. Beid dreten sich zu mir als ich entra. Kevin sprach zuerst, sen stim verje sen nervosita. Elena, wo warst du, ich verschwindet ken Zeit. Kevin, Loren. Setstoch. Wir müssen reden Loren aux gens verentend sich. Worüber? Dankst du kannst hier reinkommen und fordern stellen, ich ignoriert si und konzentriert mich auf Kevin. Das ande jetzt, Kevin. Loren standig en mischung, dai finanziell Belastung, allez que stirn rinselt sich. Was willst du damis agent, ich sage, dies situation ist unerträglich. Loren en wesenet und den standig interstutzum für sich genube insere sind inacceptabel. Loren stand of, hier je sich den masque gespielte un schuld. So. Jetzt ist also alle men schuld, je de en zen tei davon, klart ich verblumt. Ich hab versucht, vernünftig zu sein, aber hier abtinser zu übernommen, mich standig kritisier und mich an den Rand erträglichen gebracht, Kevin soft tief. Elena, darüber haben wir schon gesprochen. Si ist family ich atmet tief durch. Nein, hier ist dai sach, Kevin. Das ostet of menan amen. Rechtlich gesen jeur diese oertemir sowohl Kevin als auch Loren startant, ihr gesichte urden blas. Was, murmelt Kevin, un globe malt sich auf senen zugen. Du hast mich jeur, und dami hab ich das letzte Wort darüber, bleibt und jet Loren spottet und versucht, ihr fassen wieder zu gewinnen.
Das Wurdest du nicht Jean ich sa Kevin directant. Wen du Diese et Ebleben willst, mus Loren Joen. Sofort, Kevin Stamelt. Elena, du kannst nicht einfach doch, das kann ich, interbrakisch. Das ist mein Zuhause, und ich habe satt, schützt zu werden Loren au Jean fin kelten vorut. Du undankbar kleine Genug, schrie ich. J'ai, sofort, Kevin stand auf und versus zu beschwichtigen. Elena, können wir das nicht besprechen, nein, Kevin, ich hab versus zu diskutieren, compromis en zugean, aber ihr beid habt men du dos genutzt. Blickt sen mutean, vers Weflum trupt sen aux gens. Mama, vieleich ist et das best, wenn du führen wei der blebst Loren gesicht vers sich vorut. Was, du wirfst mich raus, Kevin blickt zu Boden und wisch ihrem Blick aus, vieleich nur führen klein wei, bis sich dai dinge beruiaben siwant sich mir zu, gift in ihrer Stimme. Das wirst du bereuen ich erwidert ihren Blick mit Trotz. Nein, Loren, ich dank, das ist je das, was ich mus que schultern sakten zusammen, als Loren davonstürmt, mir saken zu packen. Sa michandlichan, vers Weflum in senen aux gens. Elena, ich wish interbrakien. Kevin, ich lieb dich. Aber den blind loyalitas u dene muté atteint en diesen wand pinkt je bracht. Die dinge mussen sich andern, oder wir sind and Loren rocht mi ihren tachant un vorbei und warf un giftig Blick zu. Das ist nicht das End, Elena. Dank daran ich zugt nicht zusammen. Auf Wiedersehen, Loren nakdem si dai tur zugeschlagen hat, fielen unemlich sti über das Haus. Kevin und ich standen da, dai Distanz zwischen uns. Das wird nicht über Nacht reparir werden. Wenn Kevin sich nicht en passant kommt, wust ich, dass ich endgültig joen müsst. Fürerst jedoch fielen schwer last von menan schultern. Die Schlacht war nicht vollständig gewonnen, aber die wichtigste Schlacht war. Und ich fühlt mich starke dadurch. Die nächsten Schritt waren injuis, aber ich war bereit, mich ihnen direkt zu stellen. Kevin war in den Tagen nach Loren wegang injuenlich stil. Spanum lag in der Luft wie en gewite, das Kurs vor dem Ausbruchstand. Schweigen war schwer, sen Bewegungen langsam, und war klar, dass Schwierigkeiten hat, alles überarbeiten. En aban, als wir zu aban assen, sprach endlich. Elena, ich wollt nie, das so schlimm wir ich seien und wollt globan, das da echt rewar. Kevin, jet nicht nur darum, obeman et toi will oder nicht. Jet t'attend und konsequenzen. Du hast dene muté jarlan erlo, mich respektlos überanden söfst und schob saint essen auf dem Teleerum. Ich weiß, aber ich wusste nicht, wie ich sie aufhalten sollt. Indem du dich hier widersetzt, Kevin, indem du insere en die erste Stelle setzt, sagt ich, men Stim feste, als ich mich fühlt. Du hast recht, habe trorig zu. Ich war ein Fegling das en gestan nie fühlt sich wie en kleiner Sigan, aber ich wollte ihn nicht so leit davon kommen lassen. Kevin, ich broch dich, zu verstehen, dass sich die dinge ändern müssen. Wenn sie das nicht tun, werden wir das nicht überleben blickt auf, sen aux gens fluents. Ich werd alle tun, was nötig ist, Elena. Sag mir einfach, was ich tun soll ich admet tief durch. Wir brochen professionell Hilfe, Beratung, und du musst das vertrauen wiederherstellen, das zerbrochen ist, Kevin nickt langsam. Ich mach morgen en entermin die nächsten Tage waren von Kälte, praktischer Koexistenz erfüllt. Wir sprachen kom miteinander, Ocean en Tiguar. Ich brocht Rom, zu Elan, und Kevin seit zu brochen, wieder fus zu fassen. Dan traf en Wetterbomb. Loren begann an Rufen und Nachrichten zu hinterlassen. Kevin ignoriert sie zuerst, aber en aban spielt si aloef in Malabe, Saint-Gesicht Blas. Loren Stim war schrill und verswefelt. Kevin, du musst hierher kommen. Die dinge stehen schlecht. Ich weiß nicht, was ich tun soll, Kevin dreht sich zu mir, die aux gens wet vor ilflosike. Sie steckt in Schwierigkeiten, Elena? Ich verschrankt die Armund spürt, women entschlossen et sich verartet. Sie steckt in Schwierigkeiten, die sie selbst verursacht hat. Sie hat sich dies Lok selbst gegraben, Kevin ich weiß,
Aber si ist ime noch men muté, sagt sen stim zittert. Ich schloss die Augen und spürt den Vertrotanstige der Frustration. Wenn du jetzt zuier gest, Kevin, magst du jeden fortschritt unikt, den wir gemacht haben. Start, unterjurissen zwischen Schuld und Pflicht. Aber wenn ich nicht gehe, was für ein Sohn bin ich dann, der endlich grands ansetzt. Der sen froh respektier, antwortet ich. Kevin Schultern sagten Erab. Was willst du, das ich tu, das ist ein Test für dich, Kevin. Du musst dich für uns entscheiden. Wenn du das nicht tust, weiß ich, wo sagt ich, jedwar ein schwer Urteil. Kevin nickt langsam. In Ordnung, ich werde nicht gehen. Am nächsten Tag konsultiert ich Mark und klarte nicht praktisch anlegen etant bezüglich deos. Als ich nach Hause zurückkehrt, wartet Kevin. Ich habe nicht geantwortet, sagt les, je know wie du Everland hast en kleiner Teil von mir filterlechteren. Das ist ein Enfant, Kevin und ich haben einen Termin beim Therapeuten für ein Beid gemacht, fügt hinzu. Ich nickt und fühlt mich vorsichtig optimistisch. Gut. Das brochant wir. Spate, als wir schweigen im Wohnzimmer brak Kevin endlich die Stil. Ich bereue alle, Elena. Si zwischen ein Kommen zu lassen, war der schlimmste Fehler le ban ich seien und spürte nicht verandern. Das ist den Chance, es überwesen Griff nach menerand. Ich versprech dir, Elena, ich werde besser machen. Als die Tage zu Auchan urden, namen wir en Therapie sitzen gentei und arbeiten an l'ensemble jar auf gestote Ressentiment und Vera. War nicht en Fak, und ich war mir nicht sicher, ob Kevin und ich ein vollständiger Roland urden. Aber zum ersten Mal gab einen Hoffnungsschimmer. Allerdings konnte ich das Gefühl nicht loswerden, dass Loren mir ihren Machenschaften noch nicht fertig war, und ich blieb wachsam, bereit für ihren nächsten Schritt. Diese Kampf war noch nicht vorbei, aber ich war nicht lange bereit, en passiv tel Nummerin in meinem eigenem Leben zu sein. Ich war bereit, für mein Glück zu kämpfen, egal was es kostet. Die Entscheidung, worüber aus zu sehen, war mein letzter Ausweg. Kevin und ich retten in der Therapie Fortschritt gemacht, aber ich brochte einen Anfang, meinen Kopf frei zu kommen und die Kontrolle wieder zu erlangen. Ich fand en klein, möbliert Wohnung ein paar Block entfernt, die mir ermöglicht, etwa Abstanz zu waren und gleichzeitig en Ojof die Matfron zu haben. An dem Tag, als ich ging, sah Kevin verzweifelt aus. Elena, ich verste, warum du das tun musst, aber fühlt sich so ungültig ist nicht für immer, Kevin. Ist nur für jetzt, sagt ich und versucht, so viel zu Versicht wie möglich auszustrahlen. Ich broch Rom, zu elan. Nicht, aber sen Augen waren volle Sorge. Ich werde hier sein, wenn du bereit bist, als ich mich in meiner neuen Wohnung enrichtet, stürt ich mich in die Arbeit, glanzt in der Marketingfirma und knüpft Kontakt zu neuen Kunden. En abend erhielt ich einen Anruf von Nathan Parker, einem alten Freund, der gerade den Startup gegründet hat. Elena, ich verfolge den Karriere schon en way. Ich würde mich freuen, wenn du meinem Team betreuten würdest, sagt enthusiastisch. Offre sprudelt in Miroch. Das klingt fantastisch, Nathan. Treffen wir und besprechen wir genoe in der Zwischensegerie Loren le Ben aus den Fugen. Gerüchte restant mich über gemeinsam bekannt. Si und Kevin waren gesoingen gewesen, in einer intergekommene Wohnung zu sehen, ihr finanzen l'agent und men betrage in Trümmern. Chien, als World Karma si enolan. Meurer au champ Vergingen, bevor Kevin en rief. Elena, können wir ein Treffen? Ich muss mir dir reden wir treffen in einem kleinen Café. Kevin sah erschöpft, aber aufrichtig aus. Ich hab dich vermisst. Das fühlt sich lier und ich hab dich auch vermisst, habe ich zu, wenn auch vorsichtig. Aber haben sich die d'un Gender, tief. Loren steckte bisom als in Schwierigkeiten. Sie hat mich so lange manipuliert, und ich sehe handlichen. Ich hab vorkerangen getroffen, damit sie zu einem Verwanten außerhalb des Bains des Stadt ich oben au Jambro. Wirklich, Gia, bestätigt Ich will die d'un wieder in Ordnung bringen, Elena. Ich will,
das wir wieder glücklich sind entei von mir Filterlechterin, aber ich wüsste auch, dass ich meiner schützen müsst. Kevin, et wir seid brochant, bis ich glaub, dass ich die Dinge wirklich gender haben nicht verstanden nicht will. Ich bin bereits warten. Als ich zu meiner Wohnung zurückging, dachte ich über ein sehr Gespräch nach. War möglich, dass Kevin sich wirklich verändert hat? Nur die Zeit wurde desegen. Am nächsten Tag traf ich mich mit Nathan. Die Energie des Startups war ansteckend, und ich nahm Saint-Ange-Boan, als Marketingleiter dem Team besütretant. Waren frisch, offrant des Herausforderungen und eine Chance, etwa Neues aufzubauen. Monat vergingen wie im Flug. Die Arbeit erfüllt mich, und Kevin und ich pflegten eine vorsichtige Kommunikation. Schließlich, en Nachmittag, erhielt ich die Nachricht, die ich erwartet hat. Lauren war aus dem Bundesstaat weggezogen. Kevin rief mich später an, sein Team Hoffnungsvoll. Das Ausgehör wieder, Elena. Können wir von vorn anfangen, ich zögerte einen Moment, bevor ich antwortet. Ja, Kevin. Wir können noch einmal versuchen der wieder zugehen es ausfüllt sich surrealant. War, als hat sich ein Danklwolk verzogen und der Raum war wieder mit Möglichkeiten gefüllt. Kevin arbeitet hart daran, vertrauen wieder aufzubauen, und die Therapiesitzungen wurden zu einem soliden Fundament für unseren Anfang. En Abend, als wir auf der Veranda saßen und zusahen, wie die Sonne unterging, wand sich Kevin mir zu. Dank, dass du noch eine Chance gegeben hast, Elena. Ich werde dich nicht enttäuschen. Als ich ihn sah, sah ich echt Veranderen und Engagement in seinen Augen. Ich glaub dir, Kevin. Machen wir das Beste darauf, dass Leben wird allmählich wieder stabil und erfüllend. Meine Karriere bei Nathan Startup blüht auf, und Kevin und ich entdeckten eine sehr lieb und Partnerschaft wieder. Lauren abwesen etwa en Segen, der ist ermöglicht, un so zu konzentrieren, und den ständigen Interton der Manipulation. Jean-Lich hurtig gerücht darüber, dass Lauren in ihrer neuen Situation zu kämpfen hat. Sie hat viel brücken und sich abgebrannt und von sich isoliert und verletzlich wieder. Mag Karma argewesen sein, die was aus zuglechen. Im Lauf der Zeit gedien Kevin und ich, starke und widerstandsfähige als Jesu war. Die Reise war lang und schmerzhaft gewesen, aber das Licht am Ende war den Kampf war. Jetzt fühlt sich ein sehr Leben in gegenseitigem Respekt und echte Liebe verwurzelt, und wir standen gemeinsam stark am Mitten der Prüfungen, die wir zusammen gemeister retten.